Okay, Leit, wir schalten Autorunden. Schaut grausam aus, wobei es geht schon. Ja, pass auf, do sin mer stehn geblieben. Mit dem Papagei. Der Schlamassel mit den Säulen. Aber wenn ich mich recht entsinne, dann wollt ich bei der Variante bleiben, oder? Do hammer noch Slabs, gell? Mister Prozessor, wo bist denn? Hinter die Mauer? Geht schon. Provisorisch geht doch hier. Vielleicht schmeiß ich se do hinter. Das is ein guter Plan. Do wird das gleich mal aufgeräumt. Wie schaut's aus, Mono 2? Do geht's schön aus. Wie weit war ich do? Bis do oben, gell? Aber ich befürchte, ich werd ein bissel weiter oben bauen. Ich mein, drei Stufen. Mein, die reicht mir noch nicht. Und wie schaut's aus? Do is stockfinster, gell? Der depperte Bug. Und meine Decken wollt ich auch noch aufzimmern. Oh, Scheiße. Ja gut, jetzt mit das do. So, jetzt hab ich 70 so Bögen. Klangen die? Für do herum und für do um. Ehrlich gesagt, mag ich bezweifeln. Und die krieg ich aus dene Säulen. Und die hab ich nimmer. Aber schlecht. So, Stonefloor, wer kann mehr? Und der Stonefloor war alle. Nochmal 200. Ja, bitte, die nochmal durchdroschen. Und do wieder mehr bauen. Aber do in der Mitte, das is die große Frage, gell? Möcht dahinter Wasser rein tun? Ich glaub, das muss ich wieder mal ausprobieren. Ja, du Heiliger. Ja, schneid mich do auf, wie die letzte Sau. Man könnte eigentlich parallel gleich do aufbauen, gell? Wobei, do komm ich eh um. So, wie schaut der aus? Bescheiden, oder? Unter der Decken. Aber das wird gleich besser. Bis da her. Und dann in der Mitte. Komm her wieder. Weiter bis da her. Denn dann hat das einen sauberen Abschluss. Aber dann. Das haben wir da hinten. Als Anstand. Ja, Mann, der Batman. Grad angefangen. Und da sagen wir mir ins Ohr. Und wir haben ja gesagt, die Säulen da ziehen wir bis auf, oder? Was ist der Plan? Oder willst du da ein Glas haben? Wenn wir so ein buntes Glas rein tun, hä? Wie die die schöner. Ja, ich glaub, das muss ich ausprobieren. Sehr fix. So theoretisch. Dann mal da einen Block her. Den da nicht. Da rein, gell? Rastaman. Man könnte ja zwischendrin halt so einen Block reinzimmern, ha? Den tust du her. Und was sagst du? Scheiße, die Frage mit dem Wasser, gell? Hab ich Wasser dabei? Natürlich nicht, gell? Und da hat er ja kein Wasser. Aber ich kann ja, warte mal. Ein Teleporter. Den setz ich da oben. Provisorisch erst mal da her. Zur Bunker-Eingangshalle. Und dann nehmen wir halt Moment, darf ich? Also zweimal Wall, einmal Rock, damit du auskennst. Da mach ich das leichter. Pass auf mit dem Bunker. Sollte passen, oder? Was hast denn du? Shipwreck Wood Hull. Aha. Ein neues Holz. Dort mein Schädel. Da haben wir gehabt Berghütte. Der war der Code. Die Bunker-Eingangshalle. Passt des? Passt, oder? Kennt sich aus. Ja gut, heftig. Aber ich wollt eigentlich, Scheiße. Ich wollt Wasser haben. Komm, marsch zurück. Ja, mei Wasser. Hab ich grad vergessen. Und Lager, was hast denn? Außer Reggae. Das klare Wasser. Oder möcht er Mineralwasser? Moment. Könnt ma anschauen, gell? Wo's schön ausschaut. So, da haben wir gehabt Mineralwasser. Und das klare Wasser ist das da. Das ist ein bissel grünlich, gell? Bogwater. Das ist die Sumpfsuppen. Ja, ich sag dir, wir nehmen das da. Er wollte klares Wasser. Oder, du, sag mal, theoretisch könnte man da hinten Lava fließen lassen. Ich glaub, das muss ich ausprobieren, oder? Ob das geht. Gehärtete Lava. Ich glaub, die nemm ich mal mit. Igneous Rock. Den lass ich da, gell? Aber die Pilze brauch ich auch nicht. Alter, Berghütte haben wir da. Bunker da rum. Ja gut, da geht er ein bissel schneller, weil der rum ist. Halt her da. Okay, Mann, festhalten. Der Zauber mit der Lava. Weil, das war die Sach, gell? Jetzt, wenn ich da dreimal Lava runnerfließen lass, dann hab ich eine riesengroße Lavasäule. Da, Mann, schaut das geil aus. Wenn's geht. Aber ich glaub, ich sollte das mit dem ausgleichen, oder? So, passt dir das? Bei der Papagei, geh mit Deckung. Denn jetzt wird's heiß. So, jetzt bin ich schon da rum. Un des Laber setz i dann ab do, oder? Wo i mei doch. Denkt er, des kimmt do her? Un do muss eigentlich ab do die Lava kemme, oder? Probier's mol aus. Oh, Scheiße, du blödi Kuh. So, die wird dazu gehört, die Lava. Toll. Is dann besser, wenn des drunter is. Heilig schön. Scheiße. So hab i drunter jede Menge Lava schön. Pfui Deiwel. Du, sag mol, wenn do Wasser drauf trifft, was is dann dann? Irgendwelche Auswirkungen? Nein. Aber dann tut ma des aa wieder weg. Jetzt hätt i gemeint, des hätt irgendwelche Auswirkungen. Aber dem war nix so. Buam, egal, nemme ma Wasser her. Pass auf, do e Steinchen. Do Wasser. Der do oben drüber. Geht des? Dann hammer do Wasser un do hinten, oder? Oh Scheiße, geht schon los mit dem Schlamassel. Des war net der Plan. So, jetzt lieg i unten. Ja gut, war mit Axt gebroche. Dazwischen durch, gell? So, dann hab i do halt meine Wassersäule. Aber schaut des geil aus. Do Treppe nach oben schön. Vielleicht sollt i do vorn noch e Klo mache. Mein i geschickter. Weil sonst hab i die Kanten drin. Do hammer die Lava do, tu die weg. Net, dass i se aus Versehen hernimm. Un dann brennt mer der Arsch. Do, viere nach unten. Klangen die viere? Awwer do 4. Un, was sagst denn? Passt dir das? Man müsst noch die ganze Sach hinten beleuchten, gell? Hey, Country, Freunde! Wir reisen do hinten. Alter, bissel absperren. Und stilles Gewässer? Nein. Meine Lampen. Theoretisch könnte man die blaue nimmen. Also do is stockfinster, gell? Muss ich dazu sagen. Und, was sagst denn? Da leuchtet hinten blau, gell? Wie ein Disco-Bunker. Wenn du das bis uff machst, ha? Oder, oh Gott, wird richtig damisch. Mir is so blau vor Augen. Das normale Licht. Awwer bei dem normale Licht sieht man durch, gell? Also ich sag da, wir bleiben bei Blau. Wenn du grad eine hast. Dann leuchtet es unten. Und das leuchtet bis durch, schön. Die haben die Vorsicht. Ja, Bub, man sieht schon. Ein ewiges Hin und Her, wir rennen do. Ja, Lumpe. Der Lumpe, wo is er? Bitte da drin oder was? Hörst du das? Und der befindet sich, wo ist der? Vielleicht da drüben, ha? In dem Hohlraum. Oder ist er unter mir? Da war der Backe. Also sehen du ihn nicht. Und Papagei, siehst du? Auch nicht, oder? Ich befürchte, ja, ist der da drin? Lumpe, wie schaut denn aus? Ja, da nicht, oder? Da ist auch nicht. Wahrscheinlich irgendwo drum, oder? Der Bedrock. Ja gut, do brauch ich noch en Bungi. Aber es eilt ja nik mit em Bunn.